Was ist denn da drauf? Schinken. Ich steh nicht auf Schinken. Die Eis-Zufuhr zu bauen. Mach's. So was blöde. Du hast ja in Moritz gelassen. Ziemlich bescheuerter Name. Nicht so bescheu wie Rambo. Was? Komm her. Ich bin mal hart auf damit. Halt dich da raus. Jetzt lass dich los mit sich ab. Und wenn nicht? Dann besorge ich dir im Rang gewohnt. Interessant, mit wem? Mit dir? Du Vollidiot, mit mir. Nein, besser mit Dr. Wirtz. Fetz, Lise. Kommt. Jetzt weißt du mit wem du das zu tun hast. Es war zum Kennenlernen. Du hast nur saugt mit mir. Mach dir nichts draus, der Öl. Rambo macht immer Stress. Aber sonst ist es über uns kundig zu sehen. Und wie heißt du? Was? Ich bin Vicky. Maybe. Ich bin Vicky. Ich binando Sundsport. Halberatz, Kont кли你看.